Ja, grüß Gott, guten Abend. Ich würde vorschlagen, dass ich, bevor ich mit dem Schwebebalken schneide, dass die Story oder die Geschichte auch eines meiner besten Freundes erzählt, zuvor beginnen würde mit einem kurzen Ausschnitt aus dem Blutjaspis, der eigentlich seine Vorgeschichte schildern könnte, bevor ich dann wirklich mich auf den Rizzo, der hier aufgebaut liegt, mein Freund ist selbstverständlich. Wir könnten möglicherweise irgendwie versuchen, uns irgendetwas herzuholen, das möglicherweise gar nicht da ist. Das ist natürlich schwierig zu beschreiben, aber ich werde es versuchen zu beschreiben, indem ich es beschrieben habe, indem ich es nicht sagen muss, sondern beschrieben habe. Ach Traumgeliebter, ich küsse deine Melonen, Brüste, ich trinke dein herrliches Nass, versinke in dir, in mich, in uns, lecke an deinen Perlen, doch eilen die Fluten unseres Seins, liebkose die wunderbare Dämmerung, erschlafen die Nächte, um zu blühen bei Tag, zu singen deine Schönheit, zu formen deinen Busen, deine Lippen und die Backen, die auf mir wogen, duften an schönen und zittern voll Liebe. Ach Traumgeliebte, brüll hinein in meine Worte, nimmst du mir mein Kostbarstes, verliere ich die Schwärze, zum gestalten wir uns auch zu Mann und Frau, zur fließenden Einheit. Zum Liebesquell, zur wallenden Gischt aus Tropfen und Säften, zur schwitzenden Blüte, zum kühlenden Warm. Koste ich dir die Dunkelheit, so schweben wir zurück gemeinsam in milchblaue Sphären, in duftende Bilder aus Strahlen und Sanftmut, aus Weichheit und Farben durch Blüten geküsst. Dein Augenpaar zeigt mich die Tiefe hinauf, pulsiert durch die Muskeln, die träge und fahl einst erstickten. Im Netzwerk der blinden Skulpturen erstarken und doch an sich sammeln zur lieblichen Pein, zum erfahrenen Schmerz, der die Sichten jetzt weitet und fliegt in die Tempel aus Licht und der Sehnsucht, die immer mich trug, niemals kannte die Zeit, mich auch rief in die finstersten Gossen aus Angst und Entsetzen gewachsen und scheint nicht mehr fürchtet das Leben, die Liebe, im Sonnendiadem geflochten und eins nur mit dir. Ich könnte selbstverständlich natürlich etwas dazu sagen, zu dem Rhythmus. Möglicherweise ist es der Rhythmus, deswegen liest ich das relativ schnell. Ich denke, das ist okay so. Kenne ich dich nicht noch so wandere ich durch die Bilder aus Glas, die dich glänzend und schimmernd belassen im blau-roten Schein eines Sterns, der uns deutet, zu gehen, zu fliegen, zu warten aufs Licht mit der Kraft eines Lebens, der Zeit eines Löwen, den Steinen des Herrn, der so tief in uns brennt, doch das Feuer, es schmerzt nicht, es sagt nur sein Leben, erinnert die Falken an Flügel und Fallen, die nie mehr uns trennen vom späteren Licht. Geliebte, mein Herz, es erwartet die Tage, wo Freude uns findet und Sun Rain verbindet. Geliebte, mein Beben fliegt raus durch die Kälte, entwächst den Polypen, die niemals du kanntest. Beschützt dich doch an den Ufern zur Nacht, habe ich Zeiten verquollen, von Schmerzen durchklebt, immer nah am Verderben bewahrt, doch vom Leid, das zu wissen, ich niemals und nie mehr gedenk. Geliebte, ich liebe dein Wesen, die Funken, die mich hier belassen im Elend, das ich doch durchdringe, um dereinst zu sein. Geliebte, erwachen wir täglich mit Übel im Munde und stellen uns da für die kommenden Stunden, doch flüstert der Morgen da Knospen ins Leben, verbinden die Tauben mit Gurken um das Lied. Blitze aus Dornen zerstoßen dein Dasein, die Himmel, sie regnen Gestein und Gelärm, aber Muskeln und lichtvolles Atemgeschmiede belässt mich dann hier unter euch und in dir. Geliebte, so nicht mehr zu schauen, dein Antlitz, ich warte, ich suche, ich komme schon bald, ist dein Körper, dein Strahl und dein Funke, doch Blut meiner Seele, die endlich Vereinigung sagt. Geliebte, in Höhlen und Löchern und Gräben ertast ich die Steine, die ein Mosaik einst vollenden, im Aufgehen, im Leuchten, im Steigen zum Bogen der Sonne. Such ich uns Zirkon, um das Feuer zu wahren, Korund um die Nesseln und Kanten zu runden, Beryl und Zinnober, Rubine, Saphire und Aquamarin, die uns binden und strahlend umsingen im Schein der Smaragde im Farbspiel des blauen Opals. Das Salz dieser Erde, wir wollen es kosten, wir wollen uns baden in grünen Lagunen, die Lungen auch füllen mit der Rückwand des Mondes, die Meere der Fruchtbarkeit schlafen im Traumsee, in dem wir dann tauchen und trinken vom Nektar des glücklichsten Bärs. Geliebte, ich suche das Nightmare nicht länger,
So lass uns nun gehen in die Pracht unserer Zukunft, die Tage aus Eis sein, gestürzt in die Flut. Geliebter, ich küsse dein Traumbild, dein Stöhnen, dein Flüstern, dein Seufzen. Die Brüste aus Sehnsucht, dein fließendes Wunder, Geliebter, ich hänge an den Lüften, verborgen von Gluten und Reiz hinter gläsernen Brechern, im Füllhorn zur Wonne. Geliebter, ich streich über Ufern der Sonnen, flieg raus in das Tal meiner Herkunft, das mich an die Tümpel der Menschtage spülte, zurück, doch verlangt einst mein Herz und die Würde, die mühsam ich mir hier erkämpf unter euch. Dann weiß ich zu finden, die Liebe, die Einheit, das reisame Glück ist erreichbar für mich, nicht auf Erden. Im Keller der Schönheit, im nackten Verlassensein, Sinne nach Spuren zur Lichtung, nur bringt doch zumindest ein Strohfeuer, lose getrieben im Wind. Ach, Geliebter, ich finde dich jetzt auf den Flügeln der Böen und im Sandkorn der Nacht. Hoch, ich warte, ich kann nicht mehr warten, ich kann nicht mehr warten, und doch steht die Kraft mir nicht still, denn ich schneide mein Herz in die Rinden der Trolls und stehle mich davon mit dem Blick auf den Blau. Du liebst dir die Brüste voll rauschgoldenem Nektar, die Lippen in offenen Schenkeln gespalten, die Kugeln versunken in Austernhaut riechen und schwellen und beben im Licht meines Traumwassers, das uns in Wolkenland hüllt. Phalanx der Funkien sättigt die Muscheln, die Säfte in Grünrausch, ein Fischsegel, Windsäulen und Pipau, Lavendel wie Feinstrahl, geküsst auf den Nabel der blumigen Göttin, gezogen vorbei durch das Weiße der Burgen am Himmel, am pelzigen Schrein, Sonnenrotlicht und silbern die Brandung, ein Brustleben, Zapfreigen, ein Streicheln und Zündeln und Drücken der Lust und ein Lecken verwoben mit Wolfsmilch und Blau. Kissen in Austern, ein Mannschild und Lilien mit Schweifen im Spiegel des Milchsterns, dein Drachenmal singt mir, gedenke mein zu. Azzurella und Goldbremel küssen mich tot, doch mein Puls schlägt das Blutleid zum Kehlkopf empor. Lieb dich, ich liebe dich, schwing doch mein Schweiß mir die Luft weg zum Atmen, dann will ich dich tragen weit raus über den Seestern, wo Straußfahne prächtig das Glockenloch sehen. Tintengrellknäuel und Netzhaut, blau-schwarze Eber, sing liebend die Vögel mir zu, denn die frierenden Runen aus Firnblatt genagelt verirren den Winter ins Dickicht der Last, schaffen Raum für die ziehenden Regen, die berstenden Stürme, das Flackern der Blitze, die hellrote Glut, Donner und Salbe, die nackten Hyänen beflecken ein Staunen, die Kronen, sie neigen sich tief übers Wasser, die hängenden Köpfe, die tanzenden Glieder, der rasende Derwisch, die pinselnden Bögen, mein Kindauge fliegt nicht, mein Kindauge flieh nicht, Gewitter, sie reißen die Fluten ins Seeland, ins Sterntal Fimona, zerplatzen und rauschen, das fiebrige Zittern, die Wurzeln ersticken, mein Kindauge flieh nicht, sie hin, bleib nur wachsam, denn bald schon erklimmt eine Sonne, die Nacht wird zur Rose, im Schwarz zur Rosette, zum Eiland, zur Lichtbadlibelle, zum Zeiger, ins Meer. Chaos-Dämonen, Sirenenpiloten, Kaschmirgekrall, aus Zenit, Zero-Zonen entfliegen den Lecken, entkommen geknüppelt den Hops und den Fexen, die Liebesnacht salzt ihre Tränen in Betten aus Schlammkreuz, Ekzemen und Karst. Oh, mein Kindauge, flieh nicht. Dem Korn wächst ein Funke, die Blüten, sie wuchern, Gefilde voll Flaum. Traumwärts, dann küss ich das Sehnen der Mondin, ihr Bangen, liebkose die Lippen, die zwischen den Schenkeln befeuchtet, geschwollen, das zweite erwarten. Der Fieberbaum legt seine seidigen Federn auf Kühnerschilf, Schaumkraut, auf Myrten und Mohn, auch Passionsblumen, Tang, Abutilon und Kreuzkraut, sie neigen die wuchernden Schöpfe zum Seenlicht, umschlingen das Einkopfgekrall eines Teufels und singen den Schlüsseln der Lustblumen zu. Strelitien aus Martal, Stabilien, Weigelia, die Flusszähler, Lidien im Blendkreis, Lunatica, recken ihr Blühen ins Faltertrapez, meiner Mondin, wir lieben den Tag in die Ufer, wir tänzeln und voll Glück über Sonnenblumen, Leuchtkörper, schlafen erschöpft in den Armen der Flugechsen, Mondin, du flechtest mir Tränen ins Haar. Lagunen und Sunrise, die Hitze, sie schwemmt mir den Schweiß aus den Poren, ich heb über den Sandrauch, die schwingen wie Drachensteck auf, um zu tauchen, geschundene Leiber in Wasser und Dämpfe aus Weihrauch und Vulva, Sirena, Tangier. Die
Beine wie Bleifuß, die Kehle ein Wadi, das Denken ein Zittern, die Ohnmacht ein Wehrschloss. Du Mondin, ich flehe dich an, lass mein Bluten nicht sinnlos nur sein. Streck die Milchstraßenhand jetzt nur einmal noch aus, um zu wiegen mein Sehnen in Sternstaub und Licht.